Wann bist du das letzte Mal einfach spontan noch gereist? Ganz allein und ohne Plan. Und hast einfach mal gesagt, ich schau jetzt mal, wie es rauskommt. Und genau das habe ich heute gemacht. Ich bin gestern noch am Arbeiten an einer Messe in Thun und habe heute den Tag frei gehabt und habe gedacht, jetzt, wo ich schon in Thun bin, kann ich doch einfach mal nach Oberhofen, weil Oberhofen ist jetzt mein Heimatort und ich bin noch nie da gewesen. Und im Prinzip, ich habe wirklich keinen Plan gehabt, was mich da erwartet. Ich bin einfach mal in den Bus eingestiegen in Thun und während ich in dem Bus gehockt bin, ist ein Pärchen neben mir gewesen und dann habe ich einfach mal gefragt, ich fahre nach Oberhofen, was könnt ihr mir empfehlen, das ist mein Heimatort. Und was dann passiert ist, ist eigentlich recht witzig gewesen. Und zwar haben sie sich sofort angesprochen gefühlt. Im Prinzip habe ich ja schon etwas Persönliches von mir erzählt, das ist mein Heimatort. Und die Leute können immer etwas mit der Heimat verbinden. Da kommen automatisch Gefühle auf. Und sie haben dann wirklich erzählt, ah, Oberhofen, super Sache. Haben wir auch das Schloss jetzt hier in Oberhofen unter anderem empfohlen. Und wir haben das ein mega tolles Gespräch gehabt miteinander. Und im Prinzip führt das eigentlich genau zu dem, was ich eigentlich immer anderen Leuten empfehle. Und zwar vor allem die, die Single sind und irgendwie den Tag durch Frauen vielleicht ansprechen oder in die Disco gehen. Und zwar geht es ja schlussendlich nicht nur darum, dass man nur Frauen kennenlernt im Leben. Es geht wirklich darum, dass man ein Kommunikator ist, dass man fähig ist, einmal in einer Situation mit jemand anderem, mit einer älteren Dame, mit einer älteren Frau oder irgendwie jemandem in Kontakt zu treten und eine Connection aufbauen. Also probiert das nächste Mal, wenn ihr frei habt, vielleicht nicht wieder rausgehen und immer rumschauen, ob ihr eine Frau habt, die ihr ansprechen könnt, sondern geht mal an einen anderen Ort, wo ihr nie gewesen sind. Die Schweiz bietet so viele gute Reisemöglichkeiten. Und nehmt nichts mit, keine Kollegen, kein Plan. Einfach anfahren und überraschen lassen. Spielt mal Tourist, die sind ja Touristen im Moment. Und fragt einfach die Einwohner von dort, hey, ich bin jetzt noch nie da gewesen, was kannst du mir empfehlen? Viel Spaß damit.